Komm mal mit, ich zeige euch was. Hört mal kurz zu. Du hast es gehört, so klingt unsere Stadt. Wir vom Federprojekt City Soundscapes fragen uns, wie wir unsere Stadt so gestalten können, dass sie artenreich ist und Menschen sich wohler fühlen. Was das mit dem Klang der Stadt zu tun hat, das zeigen wir euch jetzt. Und was machst du da? Ich mache Aufnahmen vom Klang der Stadt in verschiedenen Strukturen, damit wir wissen, wo es wie klingt. So sammeln wir Struktur- und Audiodaten in der Stadt, um Artenvielfalt zu erfassen. Mit einer KI können wir die Audiodateien nach Vogelarten filtern. Und was macht ihr? Wir machen einen Hörspaziergang, um herauszufinden, in welcher akustischen Umgebung sich die BewohnerInnen der Stadt wohlfühlen. Wir sammeln also ein Jahr lang Biodiversitäts-, Klang- und Wahrnehmungsdaten. Und was macht ihr mit den Daten? Diese Daten modellieren wir und evaluieren wir mit BürgerInnen aus der Stadt. Wir arbeiten mit dem Referat für Klima- und Umweltschutz zusammen, damit wir positive Klanggestaltung mit in die Stadtplanung aufnehmen können. Wir freuen uns, wenn ihr uns auf unserer Website besucht und mitmacht. Danke fürs Zuhören.